Also bei einem Berner müsste das Geschnarchel einfach ganz natürlich rhythmisch gehen. He? Etwa so. Ich kann euch also sagen, das kann unmöglich ein Zircher sein. He? Wenn man einen Zircher muss, das viel nervöser gehen beim Schlafen. Ich werde sogar behaupten, die Zircher haben die weniger grosse Lebenserwartung als wir Berner.